Das ist die Reisegeschwindigkeit bei einem VW-Bus T4 Synchro. Jetzt hält sich der Geräuschpegel noch in Grenzen. Dadurch, dass wir nicht allzu hohe Drehzahlen haben, hält sich auch der Kraftstoffverbrauch in Grenzen. Ich kann natürlich auch noch schneller fahren. Ich gebe mal ein bisschen Gas. So, um die 130 km/h ist ja eigentlich die Reisegeschwindigkeit mit VW-Bus T4. So, jetzt haben wir ungefähr 130 km/h. Da haue ich mal die Tempomaten rein. Ja, geht auch noch vom Geräuschpegel, aber der Kraftstoffverbrauch, wenn ihr da so Zeug oben auf dem Gepäckträger habt, bei einem Synchro, Dachgepäckträger, Tagesbox, Reserverad, hast du nicht gesehen, der steigt jetzt schon enorm, der Kraftstoffverbrauch. Also ich würde dann doch empfehlen, vielleicht so um die 110 zu fahren, dann ist die Drehzahl noch Moderator. Viel Spaß mit eurem VW-Bus T4 Synchro.